Sokome, kannst du sage, dass ich noch nicht einmal im Finale war heut? Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys. Wieder mal ein Streaming-Highlight, wieder mal mit dem lieben Manu und der Titel verrot eigentlich schon, um was das geht, und das schauen wir uns jetzt an. Ich war schon, da warst du nicht dabei. Einmal. Das Rollfeld. Ja, dann waren wir beide bis jetzt einmal im Finale. So, hast du eigentlich jemals schon Runden gewonnen? Ehrlich gesagt? Nein. Ich auch nicht. Seitdem ich das Spiel spiele, hab ich noch keine Runden gewonnen. Ich war zwar ein paar Mal im Finale, aber gewonnen noch nie. Das ist ein bisschen ernüchternd. Wolkenrennen. Oh, da bin ich eigentlich recht gut. Schauen wir mal. That would be pretty nice, yeah. Oh, can we talk English now? You and me talking a little bit in English? Not in Bavarian. Bavarian is bullshit. Now we talk in English. Ja, freilich darfst du mitfahren. What do you mean with mitfahren? Du machen fahren mit mir nach Manuel, was machst du? Nix Italiano, wir machen die Englisch. Bella, scusi. Bella, scusi. Andiamo. Ich sag mir mit dir. Bella, scusi. Das hab ich schon lange übersehen. Oh, ich kann nicht mehr. Und die haben die ganz locker. Alle. Alle, kannst mitfahren. Alter, ich bin zu blöd, da ich auf die Plattform aufspring. Oh, leck. Oh nein, ich bin runtergefallen. Das kostet jetzt so brachial viel Zeit. Oh, das hat jetzt so viel Zeit gekostet. Ich stell mich grad so blöd. Ich stell mich grad so brunzdumm. Okay. Voll. Ich schaff's nicht. Alter! Ja, freilich! Oh, bin jetzt von deinem Sprung weg. Wenn dir das was sagt. Ah. Ich bin beim Bergaufrennen. Ja. Alter! Ich bin drin. Boah. Boah. Die Anstrengung nur, ey. Spring gleich nochmal drauf. Alter. Da kommt's nach. Ich stell mich grad echt zu blöd zum Scheißen. Das kannst du noch schaffen. Und jetzt lass die Viere hauen. Genau. Oh! Oh, lauf! Lauf, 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 lauf. Das schaffst du noch, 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 das schaffst du noch. Manu, Manu, Manu! Mach gefälligst allen Ehren! Sehen Sie auch jetzt unsere anderen Projekte auf YouTube, Discord, Instagram. Spring einfach rein. Scheiß der Hund drauf, wie's da zugeht. Oh, Leute! Ich hab ja einen Vogel. Nutzen Sie jetzt unsere Schleichwerbung. Sie erreichen uns auch unter Discord, Instagram, YouTube. Okay, ich glaub, das war's. Später. Skispringen? Punkte springen. Ah, Punkte springen. Skiflug. Olga ist das. Olga, mach. Oh, Tati, ihre Spiel. Uff, das kann knapp werden für mich. Geh. Ah, da bin ich nicht so gut drin. Jo. Naja, was soll ich? Du nicht dabei so ruhig. Ja, aber, Mann, du. Ja. Wenn's tankst, oft tankst, was es eh, wie es ist. Wenn's tankst, dann ist es aber meistens vorbei. Ist schon. So, jetzt ist die Frage. Makaber, aber naja. Was für Taktik mach ich? Spring ich auf oder? Wenn ich aufkomm, spring ich auf, hab ich mir gedacht. Dort, wo's schmeckt. Boah! Nice. Ah, ich hab mich durchkugelt. Ja. Oida. Ich lass mich durch die Menschenmasse tragen. Hui. Boah. Oh, der war verkehrt. Alles gut. Voll verkackt. Passt. Na. Ja, freilich. Weißt, ich bin hinter dir. So viel zum Thema verkackt. Ja, ich hab mordig alles verkackt. Ba, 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 bi, da, di, ba, ba, bi, da, di. Möcht aussteigen. Möcht aussteigen. Nächste Haltestelle. Ja, die war's jetzt eigentlich gewesen, aber. Ah, jetzt hab ich's verdudelt. Verdudelt hat er's. Oh na! Bin so dumm. Ja, freilich. Ja, freilich. Jetzt hab ich's voll verschissen. Jetzt hab ich alles verschissen. Hui. Boah, ich schaff's noch. Ich schaff's noch als Letzter. Oh. Ma, das hab ich voll verkackt an einer Stell. Oh. Boah, bitte. Warum hast du die Ausfahrt verpasst? Nein, ich bin hängen geblieben im Kreisel. Ich sag ja, hast du die Ausfahrt verpasst. Ja, genau. Und die Ausfahrt verpasst. Ich wollt nicht aussteigen. Ich wollt noch eine Runde mitfahren, aber irgendwie. Noch eine Runde. Zu Steigen Sie ein, Damen und Herren, steigen Sie ein, bleiben Sie dabei. Abonnieren Sie jetzt. Oh. Ja gut, da stürzen wir schon auf jeden Fall hinein. Du bist ja nicht mehr dabei. Ja, ich sag ja. Braucht man gar nicht so lange umeinander. Sind wir gleich fertig. Katu. Ach, ich muss halt den Controller wieder reißen, braucht man. Aber das Spiel, also das da ist zu extrem. Ja. Ja gut, sie haben aber Spaß halt müssen. Das wechseln. Wie heißt denn eigentlich du, Jittery Relaxed Zebra? Was heißt denn Jittery? Ja, frag halt deine Englischgötter im Chat. An Englischgötter da? Guys, are you here? Are you hearing me? Oh, der war nice, Matti. Matti? Matti. Ich wollt Manu sagen, aber ich bin nicht hintergekommen. Okay. Nein! Das hab ich mir jetzt gedacht, dass das nichts wird. Ich wollt wieder zwei. Ich wollt zu viel. Und das, was andere haben. Es geht halt auch schon wieder zu wie die Sau. Die ganze Meute wurde Manu als Einziger so: „Hallo? It's me.“ Ich seh nix. Dreh halt deinen Controller, Stick, Stick Controller. Noch eine Runde. Hey. Steigen Sie ein, meine lieben Damen und Herren. Seien Sie dabei. Verpassen Sie keine Minute von VLX TV. Abonnieren Sie jetzt, bleiben Sie bei uns. Und schalten Sie auch nächstes Mal wieder ein, wenn es heißt, der Comedian startet. Was? Ja. El Tigre hat schon geschafft. Möchte ich nur grad sagen. Ah, das ist auch ganz ein Guter. El Tigre, der wird bestimmt Erster. Und hoppa! Und hoppa! Und hopp! Na, jetzt lauf ich dran! Oh, ich glaub, das war's mit dir, lieber Manu. Immer mit der Ruhe. Immer mit den nassen Söckchen, hat er gesagt. Das glauben wir ihm. Ein paar Schuss krieg ich noch. Oder auch nicht. Wenn du nicht festpackst am Stangl. So. Hoppa. Hoppa. Alle hoppa. Hey! Lauf! Muss die Fische wissen. Lauf! Lauf! Das ist aber gekommen jetzt. Ja. Zusammen mitgekriegt. Ja, das Spiel noch nie gewungen. Ja. Also noch nie geschafft. Bald bist du im Final. Und wir haben zu fünft. Final Destination. Bin gespannt, was kommt. Ja. Ah, der Kanonenlauf. Ja, musst schnell sein, das hilft eh nicht. Es hilft eh nicht. Ja, mei. Is ja wurscht, Hauptsach im Finale dabei gewesen. Ach, dabei sein war auch schon Zeit. Manuel? Au. Schaut bis jetzt gar nicht so zopfert aus. Au. Jetzt überholt dich aber das. Manuel, du bist der Erste, ja? Der Sonic ist aber mit auf. Entweder, du kannst es nur noch selber fahren, du kannst es nur noch selber fahren. Ah! Nice! Spieler melden. Oh. Also direkt die erste Runde, was du gewonnen hast. Jetzt sind wir aber sauber angegangen, das kann ich schon verweiten. So, damals jetzt, wenn man eigentlich sagt, man soll aufhören, wann's am schönsten ist, oder machen wir noch eine? Ehrlich gesagt. Sollte man aufhören? Ja. Okay. Und das war's mal wieder mit einer Folge Fall Guys. Liken, hypen, nicht vergessen, schaut auf die anderen Projekte vorbei und nicht vergessen, Dienstag und Donnerstag zwischen 18 und 21 Uhr kommen Streams. Bis dahin, reingehauen. Arrivederci, ciao.